Moin meine Lieben und willkommen zu einer neuen Runde mit Toxic Time on Tour. Ja, wir sind heute bei schönstem Wetter, ich glaube 24 Grad oder so haben wir heute on Tour, drehen eine kleine Runde und es ärgert mich so ein bisschen. Ich habe die letzten Tage ein bisschen, pass mal auf, ich zeige es euch erstmal. So, Visier auf und ja, das war ein bisschen leise jetzt, ne? Hat man nicht so richtig gehört. Also ihr müsst auf ein Quietschgeräusch achten und zwar von meiner Vorderbremse. Das ist der Vorführeffekt. So, naja, egal. Also, ich habe in den letzten Touren, die wir gefahren haben, da hatte ich keine Kamera mit, deswegen habt ihr es so nicht mitgekriegt. Ja, jedes Mal, wenn wir irgendwo auf der Ampel oder sowas, so wie hier jetzt, so drauf zugefahren sind, Bremse gezogen, das ist nur noch ein bisschen, also vielleicht doch was anderes. Okay, auf jeden Fall war das extrem laut und dieses Gequietsch, das hat mich wahnsinnig gemacht. Aber, oh, Tunnel. Hui. Ah, ich bin wieder da. Ja, da habe ich natürlich erstmal geguckt, was ist jetzt da los. Ne? Wenn da die Bremsen quietschen, gibt es ja mehrere Möglichkeiten. Entweder sind die Belege durch die Scheibe vielleicht runter, alles vielleicht verdreckt. Vielleicht sind die Gleitschienen nicht mehr vernünftig geschmiert. Oder die Belege sind vielleicht einfach verglast. So, ich habe mir die Reifen vorne abgenommen, die Bremse runtergenommen und habe erstmal geguckt, die Scheibe, die sah noch vollkommen okay aus, die habe ich erstmal vernünftig sauber gemacht, so leicht angeschliffen da, beziehungsweise abgeschrubbt, Bremsenreiniger, alles schön sauber gemacht, also die ist noch alles fein, auch keine doofen Riefen oder irgendwas drin. Die, als nächstes hatte ich meine Belege rausgenommen gehabt und auch diese Stifte, wo die Belege draufstecken und alles. Und habe quasi diese ganze Grillzange, wollte ich gerade sagen, die ganze Bremszange quasi erstmal nackig gemacht. Ja, dann habe ich angefangen mit so einer kleinen Mini-Bürste, alles vernünftig abzugbürsten. Moment, wir fahren hier rein. So. Alles vernünftig sauber gemacht und ja, nachdem alles wieder schön clean, dreckfrei, weil da ja doch einiges vom Bremsstaub und sowas ja auch drin ist oder ewige anderen Verunreinigungen, alles wieder auf Hochglanz gebracht im Inneren der Bremsanlage und habe dann wieder angefangen zu schmieren. Ich hatte jetzt gerade keine Kupferpaste zu Hause, aber ich hatte noch eine Tube von diesem Gott, wie heißt das denn? Anti-Bremsenquietsch oder irgendwie sowas. Ich blende euch vielleicht mal hier ein Foto ein oder setze den Link unten in die Beschreibung rein. Dann könnt ihr da mal drauf gucken. Das ist so eine Paste, die ihr halt für die ganzen Schlitten und alle beweglichen Teile quasi in so einer Bremsanlage benutzen könnt, um die halt vernünftig zu schmieren. Ja, wie gesagt, Scheibe habe ich kontrolliert, die war okay. Die Bremsbelege sahen noch okay aus, aber die halten auch nicht mehr so lange. Also spätestens im Frühjahr werde ich die auf jeden Fall erneuern. Hat aber jetzt auch keine anderen zur Hand. Also habe ich die jetzt erstmal auch wieder vernünftig sauber gemacht. Und dann halt auf alle Teile quasi, wo die Bremsbelege Kontakt haben mit der Bremsanlage, beziehungsweise wo sie dran langgleiten, alles mit dieser Anti-Quietschpaste da vernünftig eingeschmiert. Und da müsst ihr halt besonders darauf aufpassen, wenn ihr das macht, dass ihr nicht auf den Belag drauf kommt. Also ihr könnt diesen Bremsbelag nehmen und ganz am Rand, ihr habt ja in der Mitte die Bremsauflage an sich, also diese Erhöhung, wo entweder das organische oder das Hintermetall quasi drauf gepresst ist, was an die Scheibe gedrückt wird, damit euer Fahrzeug halt zum Stehen kommt. Aber diese Grundträgerplatte aus Metall, davon den Rand ganz leicht einschmieren, auch die Rückseite so ein bisschen, überall quasi, wo Kontakt ist, so Metall auf Metall. Wenn man das normalerweise alles sauber macht, kann man davon das Quietschen quasi beseitigen, weil das Quietschgeräusch quasi dadurch kommt, dass Metall auf Metall und dann gibt es halt dieses Quietschgeräusch. Ein möglicher Grund. Wie gesagt, ne, es kann auch eine verbremste Bremsscheibe sein oder verglaste Belege und so weiter. Ja, die Scheibe hatte ich ja jetzt schon ausgeschlossen. Alles wieder schön zusammengebaut. Ja, jetzt heute eine kleine Proberunde gemacht und auf dem Weg die ersten paar Bremsungen haben schon echt extrem doll gequietscht. Jetzt, wo ich gerade das Video gestartet habe, war es gerade nicht so doll. Da vorne ist gerade keiner. Werden wir jetzt gleich nochmal bis zum Stillstand nochmal bremsen, ob er sich jetzt wieder sein Akustikkonzert hier gibt. Moment, so.
Ganz schön windig, aber das flattert jetzt nicht zu doll im Wind. Also und runterbremsen. Ja, jetzt war es schon wieder ein bisschen doller, ne? Ja, wie gesagt, ich hatte mir eigentlich ganz viel Mühe gegeben beim Saubermachen und dachte, dass das vielleicht dann so der Grund ist. Weil wenn es jetzt immer noch quietscht, dann gehe ich mal davon aus, dass die Belege an sich trotzdem irgendwo vielleicht doch ein bisschen verglast sind oder sowas. Bremsleistung habe ich immer noch volle Pulle. Das heißt, wenn ich volle Kanne die Bremse ziehe, geht das Ding auch in den Stoppie, kommt schön auf den Punkt zum Stehen. Ich habe vernünftigen Bremsdruck und so, das ist alles fein. Bis auf dieses nervige Gequietsche. Also ist jetzt nichts von wegen, das Quad ist kaputt und ich kann jetzt nicht mehr fahren. Ist halt nur so ein kleines Nervthema. Ja, also ist wahrscheinlich die nächste Herangehensweise, die ich jetzt machen werde. Ja, dann doch, wenn die Saison jetzt so langsam zum Ende geht, mir vielleicht schon mal neue Belege bestellen und das dann nochmal alles neu machen und dann auch nochmal alles sauber machen. Vielleicht habe ich auch irgendwas übersehen. Aber eigentlich sollte das heute so ein bisschen die Runde zu werden, einmal um zu gucken, dass das Gequietsche endlich weg ist. Und dann noch ein bisschen die letzten schönen Tage von dieser Woche jetzt genießen. Heute ist ja Sonntag, letzter schöner Sonnenscheintag, weil für die nächste Woche ist die komplette Regen nur noch angesagt. Ist jetzt ein bisschen ärgerlich, dass die Quietscherei halt das nicht funktioniert hat, weil ich da echt ganz schön lange dran gesessen habe, war ein paar Stunden, die ich da in der Werkstatt verbracht habe, um alles vernünftig und in Ruhe sauber zu machen. Naja, egal. Wenn ich die Belege nächstes Mal, wenn ich jetzt die nächsten Belege habe, werde ich das auch auf dem Video nochmal aufzeichnen. Da werden wir ja auch nochmal alles sauber machen, nochmal die Bremsscheibe vernünftig sauber machen und so weiter. Gucken, ob die vielleicht auch ausgetauscht wird. Da muss man mal gucken, wie viel Grad die hat. Ja, aber da machen wir ein vernünftiges Schraubervideo von. Wie gesagt, diese Reinigungsgeschichte, ja, hatte ich jetzt die Kamera nicht angeschmissen. Ich dachte, das wäre so eine Kleinigkeit, chillig Musik angemacht und dann dabei, ja, geschraubt und geschrubbt. Ohne Erfolg. Dum -dum. So ist das manchmal. Ja. So, jetzt wollte ich heute bei dem schönen, wir fahren hier rein, ja. Bei dem schönen Wetter halt das nochmal genießen. Wie gerade schon gesagt, für nächste Woche ist die ganze Zeit nur Regen angesagt. Was mega ärgerlich ist, weil wir hatten jetzt die letzten Tage richtig tolles Wetter gehabt. Ich hatte eigentlich vorgehabt, die ja, auch zur Arbeit mal zu nutzen, die Maschine so ein bisschen. Aber wenn es die ganze Zeit geil hat und so, da habe ich dann keinen Bock drauf, mich da so dick anzuklatern und dann da umzuziehen. Und nee. Also verschieben wir das mal, vielleicht kriegen wir noch mal ein bisschen goldenen Herbst oder so. Ja, heute kleine Runde, ja, kurz mal ein paar Leute gefragt, ob sie Zeit haben. Aber wie gesagt, vielleicht treffe ich mich nachher noch mit jemandem. Wie gesagt, der eine Kumpel, der hat Bereitschaft und leider ist er jetzt auch zur Bereitschaft gerufen worden. Dementsprechend ist das jetzt ins Wasser gefallen und ich düse alleine die Runde. Ich wollte vielleicht nachher noch mal bei Anna einmal kurz vorbeifahren. Die kann leider noch nicht mitfahren. Bei ihr wollen wir nämlich demnächst Steuerkette tauschen. Und dann halt den Schlitten und so weiter, Steuerkettenspanner und so weiter, alles einmal schick und schön und neu machen. Und sie hat, beziehungsweise ihr Freund, glaube ich, die Maschine schon einmal komplett nackig gemacht, das heißt die Verkleidung runter und so weiter und schon mal so ein bisschen ja, Schönheitskorrekturen gemacht, ne? So abgeschliffene Stellen vom Rahmen und sowas, wie ein bisschen nachgebessert und alles hier so ein bisschen schön eingefettet und so weiter. Also ja, einmal das kleine Rundum-Sorglos-Paket und da jetzt auch der Ölwechsel jetzt ansteht und ja, wenn Öl jetzt draußen mal sagt, nee, das machen wir noch. Aber dementsprechend steht ihre Maschine da wahrscheinlich immer noch ohne Verkleidung, ohne Öl, also nicht fahrbereit. Also ist sie heute definitiv nicht dabei. Trotzdem wollte ich mal kurz nachher mal Hallo sagen auf dem Käffchen. Das kriegen wir bestimmt noch nachher hin. Ja, also Moment mal eine kleine Solo-Runde. Wie gesagt, in erster Linie wollte ich erstmal nur gucken, ob meine Quietscherei vorbei ist, was leider nicht funktioniert hat. Ärgerlich. Kennt ihr das auch, wenn ihr irgendwelche Sachen, wo ihr denkt, ach, das ist ganz easy, das ist das und schraubt da stundenlang rum und dann, wenn dann der Moment der Wahrheit kommt, von wegen, ich probiere es jetzt mal aus und dann düm. Alles immer noch kacke. Und? Quietschi? Nervig. Egal. Wir versuchen uns jetzt mal nicht mehr über das Quietschen zu ärgern, sondern versuchen jetzt hier noch ein paar Kurven zu nehmen. Ein bisschen das schöne Wetter genießen. Also ein sehr unspektakuläres Video, wie gesagt. Technisch kann ich ja nichts groß sagen. Aber das, wo ich jetzt ja quasi die letzten Tage so ein bisschen dran gearbeitet habe, ja, erfolglos. Aber wollte es euch trotzdem mal kurz erzählen. Ja,
Ja, kurzes kleines Schnabbel-Sabbel-Video und ja, ich hoffe, es hat euch trotzdem gefallen. Wenn ja, dann zeigt es mir gerne mit einem Däumchen nach oben, gerne auch mit einem Kommentar. In diesem sage ich wie immer ciao und haut rein mit Toxic Time.